Heute bei Sea Patrol. Die Schweizer Spezialeinheit im Krisengebiet der Straße von Hormus. Ja, es ist ein bisschen wie am Gotthard vor Ostern, oder? Tank voll, alle wollen in den Süden. Dann laufen die Gemüter heiß. Ja, das Erste, was wir gesagt haben, als wir da unten in Hornus angekommen sind, ist, jetzt tun wir alle zusammen einmal durchschnaufen. Haben wir da immer in den Griff gekriegt, so Sachen. Die Mission: Neutrale Beobachtung auf hoher See. Trotz stetiger Gefahr behalten sie immer den Überblick. Fahrt einem mit dem Tanker durch. Ich gedacht, die Straße ist wieder zu. Nein, es hat wieder aufgemacht. Nein, ja, schau. Nein, jetzt ist zu. Ist wieder zu. Ja, was jetzt? Nein. Ist wieder offen. Also, das ist auch, es ändert alle Minuten auf, zu. Sollen einer eine Übersicht behalten bei diesem Scheissdreck? Jetzt ist wieder zu. Das ist die schlechteste Ampel der Welt hier. Recht und Ordnung. Ihr oberstes Gebot. Ah, over there, Tanker. Hey, you, hey! Can I have some gasoline? Yeah, Benzin, yeah. Ja, das ist bei uns. Kostet Benzin auch langsam das Gewehr, oder? Uran? Ah, no, thank you. Das ist ein bisschen wie in Konstanz pösteln da unten. Gibt nichts, was es nicht gibt. Und alle haben schlechte Laune. Die Sea Patrol, Straße von Hormus. Demnächst auf 3 Minus.